Der Moment, wenn di dei Papa nach em Saufen erwischt. Gott sei Dank is da keiner da, ey. Ja, wo kemmer denn? Kruzifix. Ja, ja. Ja, ich war noch unterwegs. Scheiße. Ach was, bloß einmal schnell kurz einmal draußen, hast du mal geschaut. Deswegen is jetzt auch schon 2 in der Früh, oder was? Jetzt was, 2 in der Früh is schon. Geh mal her, hauch mich mal an. Geh mal her, hauch mich mal an. Ja, warte mal. Ja. Jetzt hauch mich mal an. Ah, Kruzifix nochmal. Hast du in einen Schnapsbrenner reingesoffen, oder was? Ah, so ein Scheißdreck, wir haben nur Bier getrunken. Ah, Schnaps is ja nicht, das war ja Bier. Ey, das is nicht passiert. Boah, da wird mir drin schlecht, wenn ich das hör. Kruzifix nochmal, wo ist denn eigentlich deine Hosen? Hosen? Weiß ich nicht. Wie kann man denn eine Hosen vergessen? Kann schon passieren, dass man die mal verliert. Du bist 13 und wenn du nicht oben bist im Bett, Zähne putzt oder sonstiges, dann schlagt's wirklich gleich 13, weil dann haut er so dermaßen auf Gurken auf, dass du weißt, wo links und rechts ist. Angst da mit dem eins, zwei, drei. Eins, ich geh eh schon. Zwei, ich geh ja eh.